Wir dären gern auschecken, bitte. Das Ehepaar Meixner. Ja, schön. Ich hoffe, Sie haben ein wunderbares Wochenende gehabt bei uns. War alles zu Ihrer Zufriedenheit? Alles bestens. Dankeschön. Das freut mich zu hören. Dann schauen wir mal, was Sie alles gehabt haben. Das waren jetzt zwei Nächte in der Kini Suite, zweimal Frühstück, ein Abendessen und dann haben wir aus der Minibar noch zweimal Spirituosen. Minibar? Schatzi, hast du vielleicht? Ja, du weißt doch, dass ich nix trink. Ah, ich glaub, ich hab oben mein Ohrring verloren. Kannst du bitte auf dem Zimmer im Bett nochmal nachschauen? Ja, aber Schatzi, wir müssen doch jetzt eigentlich. Bitte. Ja, gut, dann schau ich schnell. Ich bin gleich wieder da. Ja, jetzt. Also die Sach mit der Minibar, vielleicht kann ich einer die so zahlen? Also ich mein, mit einem 50er kann man doch die Sach bestimmt von der Rechnung streichen, oder? Das war einfach ein Fehler und mein Mo, der muss davon gar nix merken. Wissen Sie, ich hab da so einen Besuch gehabt, während er auf dem Kongress war, und ja, das kann schon sein, dass der da, während ich in der Dusche, Sie wissen schon. Ja, dann sagen wir das mit der Minibar, das war ein Fehler. Ja, ja. Nix zum Finden. Ja, dann hab ich ihn vielleicht doch schon ins Schmuckkastl eingelegt. Ja, jetzt pass auf. Du gehst jetzt ins Auto viere, ja, und schaust da in Ruhe nach und ich mach den Rest da. Okay, dann geh ich einfach schon mal vor. Genau. Ja, Wiederschauen. Wiederschauen, Frau Meixner. Und einen wunderschönen Tag noch, gell? Lieber Herr Kumpfmüller, das wegen der Minibar. Können wir das nicht so von der Rechnung streichen und ich zahl das so, also mit Trinkgeld natürlich inbegriffen. Trinkgeld oder Schweigegeld? Ja, ich war gestern auf dem Kongress und bin mit ein paar Kollegen da noch in eine Bar gegangen und normalerweise trink ich nie. Meine Frau, die hat das dick, die mag das nicht. Dann sind wir da halt irgendwie versumpft und so und ja, jedenfalls bin ich halt dann da besoffen zurückgekommen und da hab ich wahrscheinlich noch die zwei Schnaps getrunken. Gut, dann streichen wir das und es war vermutlich ein Fehler mit der Minibar. Genau, super, danke schön. Dann haben wir das hiermit auch schon korrigiert. So, dann hätten wir einmal 320 gradaus. Bar oder mit Karte? Mit Karten bitte. Sehr gern. So, da. Jawohl. Ein Traum. Wunderbar, dann sind wir's, oder? Genau. Vielen Dank nochmal, gell? Wiederschauen, Herr Meixner. Und beehren Sie uns bald mal wieder. Ja, gern. Servus. Wiederschauen. Ciao. Wiederschauen. Du, waren das die aus der Kini Suite? Ja, warum? Bei denen wollt ich echt Minibar noch nachfüllen, bevor sie abhauen. Ich hab mir nämlich gestern nach der Arbeit mit der Moni noch einen genehmigt. Aha. Hat's leicht einen Ärger gegeben jetzt mit der Abrechnung? Ja, Ärger. Also, ich hab's dann schon irgendwie hingedeichselt, aber das war nicht einfach. Danke, Kumpfmüller. Da hast wieder was gut bei mir, gell? Ach, hab ich einen tollen Job. Wenn man so viel Leut glücklich machen kann, ohne dass man wirklich was tut dafür. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.